Es ist mir eine große Ehre, einer der ganz großen Persönlichkeiten der internationalen Dermatologie, Frau Professor Lena Pugner-Tudermann, anlässlich der Verleihung der UNA-Medaille mit einigen persönlichen Worten zu würdigen. Lena Pugner-Tudermann ist in Finnland aufgewachsen und studierte dort Medizin. Nach zwei Postdoctoral Fellowships in New Jersey und Basel erhielt sie ihre Facharztausbildung an der Universitätshautklinik in Zürich. Sie habilitierte dort und ging als Oberärztin an die Universitätshautklinik Münster. Aufgrund der formalen Besonderheiten des deutschen Systems bedurfte es einer zweiten Habilitation 1994 und einer zweiten Facharztprüfung. Seit 2003 ist Lena Pugner-Tudermann Direktorin der Freiburger Universitätshautklinik. Sowohl national als auch international ist Lena Pugner-Tudermann aufgrund zahlreicher Führungsfunktionen bestens bekannt. Unter anderem als Präsidentin der Arbeitsgemeinschaft Dermatologische Forschung und der European Society for Dermatological Research, als Vizepräsidentin der Deutschen Forschungsgemeinschaft und nicht zuletzt als Präsidentin unserer Fachgesellschaft. Weltbekannt ist Lena Pugner-Tudermann, der ich freundschaftlich sehr verbunden bin, aber vor allem aufgrund ihrer herausragenden Forschungen auf dem Gebiet der angeborenen und erworbenen blasenbildenden Erkrankungen, der Hautfragilitätssyndrome und ihrer Arbeiten zur Kollagenbiologie der Haut. Bei allen Auszeichnungen und beruflichen Erfolgen ist sie immer das geblieben, was sie in meinen Augen auszeichnet: eine bescheidene, sachbezogene Persönlichkeit. Nicht ihre Person soll im Vordergrund stehen, sondern die Inhalte, die ihr am Herzen liegen, wie zum Beispiel eine bessere Diagnostik und Therapie seltener dermatologischer Erkrankungen. Dazu hat sie ein wichtiges Forum in unserer Fachgesellschaft gegründet. Die UNA-Medaille ist ihr auf den Leib geschnitten. Lena Pugner-Tudermann hat auf die ihr eigene konsequente und enorm erfolgreiche Weise wesentlich zur wissenschaftlichen Weiterentwicklung unseres Fachs beigetragen.